Okay, Leit, habe die Ehre. Zurück bei Creativerse. Un ich dät emol sagen, Endspurt beim Schlossbau. Wenn ich mich recht erinnere, dann hammer nimmer viel. Pass auf. Jetzt brauch ich allerdings erst mal wieder Stoaner, gell? Was hammer dann do? Login-Bundle. Zwoimol. Candy. Ja gut. Halloween Goodies. Aber was ich brauch, sind Stoaner. Ja, pass auf, hammer do was drin? Schon, gell? Hammer am besten vorgesorgt. Ein paar Stickies. Bedrock, auch noch durch. So, was sagt dann? 39 hammer noch. Den werd ich durchprügeln, gell? Dann sind mer weiter. Aber eigentlich könnt ich die noch viel machen, gell? Ich mein, sicher is sicher. Was sagt dann do? Salzstein. Der Peakstone. Scheiße, hammer nix mehr. Ja, bin ich blöd, ha? Ja, das heißt, ich muss jetzt wieder runter in die Mine. Wart mal, das Klump da. Das Klump. Wo werfen mer das hin? Bauvorlagen, der Teppich. Ich weiß gar nicht, hab ich noch einen Teppich braucht? Könnte sein, oder? Pass auf, das Klump. Ja gut, müssen mer mit rein. Das geht nicht. Ach so, die muss ich aufnehmen. Ja gut. Her damit. Ein Super-Extraktor. Geil. Arcstone, wart einmal. Wart einmal, kurz einmal sortieren gehen. Wart einmal, wie viel zusammen? Meine Türen, die meine brauch ich noch. Aber die Heilung. Aber mit dann Combat Mode. Ja, und das Klump. Moment, noch mehr Arcstone. Moment. Da mal. Ja, tu mit rein. Wobei, da find ich's nimmer. Der is wie viel mal? Zu dem Mewin. Muss gelangen. Und der Super-Extraktor. Ja, den heb ich mir auf. Haunted Idol. Das is ein Viech. Wart einmal. Du es einmal unter Tierisches. Das is gut aufgekommen. Gott, das is voll. Kann man da rein. Ja, pass auf. Draußen is dunkel. Das is der Ernst. Is aber schnell gegangen. Ja, pass auf, ich brauch Stoaner. Und dann nemm ich mal wieder. Ja, wie viel nemm ich denn? 400. Mit 400 geht's weiter. Aber, wart einmal. Wir könnt ja eigentlich, eigentlich könnt ma kurz mal ernten gehen. Wie schaut denn do aus? Do Kisten, do schön. Na, Geisterschwein. Stonepad, das kenn ich schon. Wie schaut aus mit die Kisten? Ja, da ist ja noch eine. Oh, Meerschweinl. Stonepad, das hab ich auch schon. Nein. Ich wollt nämlich ein bissel anbauen. Wie schaut denn aus? Haben wir noch Samen? Okay. 46. Pass auf. Wie schaut denn aus? Haben sie das geändert? Noch nicht. Der dauert leider immer noch so lang. Aber ich mein, bei Reggae geht das schon, gell? Wie schaut denn aus? Ich tät mal sagen, machen wir so mal bis um, gell? Das langt schon. Ich mein, das Umgraben ist jetzt nicht die spannendste Aufgabe. Ein bissel zeitaufwendig. Okay, sagt er, wie schaut denn aus? Ja, wer kommt da dahertrampelt? Leafy, weg vom Acker. Okay, Buam, das hätt ma. Dann schon wieder. Pass auf, die Samen weg. Und dann könnt ich mich erst mal aufs Ohr hauen, oder? Komm ich schnell ins Betterl. Und dann geht's wieder munter um, gell? Zum Schluss. Hallo Betterl. Dein treuer Besucher. So, wie schaut denn aus? Sonnenschein, ganz gut. Ja, pass auf, wie schaut denn da aus? Beim Schloss. Oh, enorm. Da sind wir schon gut weitergekommen. Ja, pass auf, wie schaut denn da aus? Da fehlt noch was. Oh, da fehlt ein Dach. Scheiße. Ja, da fehlt eine Treppen. Haben wir eine. Schon, gell? Hauen wir das zu. Du, sag einmal. Meine Hilfestellung. Wo in die hikomme? Die Nummer da. Da is ja eh nix mehr da. Sonst zeigt er doch immer die Blöcke, oder? Scheiße. Was is da los? Wo sagt denn der? War net. Da sagt er nix. Ja, und? Das is normal. Es könnte sein, dass sie wieder irgendwas geändert haben, gell? Die Herren Entwickler. Scheiße. Das is aber grad ein Fehler in der Matrix. Ja, was soll denn das sein? War das mein Werk? Ja gut, ich seh schon, da muss ich nachhelfen. Aber ich tät mal sagen, ohne die Hilfestellung muss ich allein dran gehen. Eine Unterstützung mehr. Scheiße. So, ich muss den Rest allein fertig bauen. Was sagt er denn da? Ja gut, den kriegen wir schon fertig, eh. Halb so tragisch. Pass auf, da fehlt der Boden, oder? Tät ich sagen. Da fehlt auch wieder irgendwas. Eine Steintreppe. Die schaut da um. Ja, und die schaut dann in die Richtung, oder? Theoretisch. Ich weiß nicht, gefällt ihm das? Also, wenn du mich fragst, mir gefällt's nicht. Ja, so mache. Was haben wir da rum? Es könnte, ja, könnte doch werden, oder? Eventuell. Oh Gott, und die Dächer muss ich auch noch fertig bauen. Ich mein, es sind einige schon. Scheiße. Ja, pass auf. Jetzt werden wir erst einmal, gehen wir da oben. Jetzt werde ich erst einmal das fertig bauen. Da brauche ich einen Teppich. Einen Teppich. Nehmen wir da den roten? Schon, oder? Das Fenster da. Das könnte man eigentlich ein bissel schöner gestalten, oder? Mann, der Thronsaal. Adventure Gate. Picture Frame. Lumite Wall. Diamond Glass. Das könnte man eigentlich hernehmen, oder? Was sagst denn? Ich mein, Diamanten haben wir. Und für was anderes brauchen wir sie nicht, glaub ich. Pass auf, jetzt holen wir erstmal Diamanten. Ja, schaut mal, wir werden mit dem Schloss doch nicht fertig. Weil meine Bauhilfe fort ist. Hat sich leider Gottes verabschiedet. Pass auf, was hammer gesocht? Eisensticks, Diamanten und Glob of Go. Ja, wie schaut dann aus mit Eisensticks? Ich glaab, die Sach war e bissel eng, oder? Wobei, geht noch. Diamanten. 49 hammer. Und Glob of Go. Den hammer genua. Pass auf, acht krieg ich. Ja, dann mach ich mal. 64. Slabs. Brauchen mer noch Slabs? Da is nix. Da bin ich blöd. Da sin mer. Im Ofe hammer Obsidian. Da nix. Ja gut. Der Herr Doktor Obsidian. Ja, und da muss ich die emol abbauen, gell? Damit ich mein Keller krieg.